Hallo meine Lieben, es geht wieder los mit einer Folge Einfach Sonja. In den letzten 2 Folgen ging es um das Thema Angst und ja, falls ihr das noch nicht gesehen habt, schaut euch das auf jeden Fall an. In den letzten 2 Folgen habe ich euch 2 Tipps mitgegeben, wie ihr mit der Angst umgehen lernen könnt, und heute gibt es auch wieder Tipp Nummer 3. Ja, was ist denn Angst überhaupt und wieso müssen wir denn dieses Gefühl überhaupt haben? Angst gibt es, seitdem es den Menschen gibt, und zwar ist es auch dieser Mechanismus Kampf oder Flucht. Vielleicht haben das einige von euch schon gehört. Früher war das so, Angst war dafür da, um das Überleben zu sichern, wenn zum Beispiel Gefahren aufkamen wie ein Tiger oder ein wildes Tier oder irgendwie das Dorf angegriffen wurde. Dann hat unser Mechanismus auf Kampf oder Flucht geschalten. Was bedeutet das? Das bedeutet, alle unwichtigen Organe wurden lahmgelegt, sozusagen der Verdauungstrakt, wie Müdigkeit, das war weg, und alles, was wichtig war und was Energie erzeugt, wie der Puls, das Herz, das wurde hochgeschaltet, um leistungsfähiger zu sein und um flüchten zu können oder eben kämpfen zu können. Genau, und diesen Mechanismus, den haben wir immer noch in uns, nur ist die Gefahr anders. Und zwar ist es die alltägliche Gefahr, wie Stress in der Arbeit, Stress in der Familie, mit dem Partner oder mit den Kindern oder Stress mit sich selbst, Unzufriedenheit. Auch sowas wie Stress im Verkehr, das kann schon diesen Mechanismus anschalten und dass wir sozusagen auf Überlebensmodus sind. Das war ein kleiner Exkurs, was überhaupt Angst ist, aber wie gehen wir denn jetzt mit dieser Angst um, und vor allem, wenn es dann auch schlimmer wird, so solche Angst- bis Panikattacken. Jetzt kommt Tipp Nummer 3, und ich weiß, den meisten wird dieser Tipp nicht gefallen, aber es ist der beste Tipp und der beste Weg, um mit Angst umgehen lernen zu können. Und zwar ist es, sich der Angst zu stellen. Was bedeutet das? Das bedeutet, einfach mal die Angst zu akzeptieren, dass das einfach ein Gefühl ist, dass das gerade eine körperliche Reaktion, seine eigenen Gedanken, seine eigenen Gefühle ist, und ja, mit der Angst da zu sein und einfach mal hinzuspüren, okay, wo ist denn die Angst im Körper, wo kann ich sie lokalisieren? Meistens ist sie entweder im Bauch, in der Brust, im Hals oder irgendwie auf jeden Fall hier in diesem Bereich. Aber vielleicht ist es bei dir auch woanders. Schau einfach mal hin und lokalisiere die Angst. Wenn du sie gefunden hast und merkst, die ist jetzt eher zum Beispiel in der Brust, dann spür wirklich hin, okay, wie fühlt sich die Angst an? Fühlt sie sich eher hart oder weich an? Ist sie eher eng oder weit? Vielleicht hat sie auch eine Farbe, vielleicht kribbelt es, vielleicht pocht es, was auch immer. Versuche hinzuspüren und einfach mal mit der Angst da zu sein. Du kannst es dir auch vorstellen, als wäre das so dein eigenes inneres Kind, das einfach Angst hat und du es versuchst zu beruhigen, ihm das Gefühl gibst, dass du da bist und dass alles wieder gut sein wird. Probier es einfach mal aus. Falls es sozusagen sehr extrem wird, helfen da auf jeden Fall Entspannungsübungen oder Atemübungen. Vor allem versuche deine Ausatmung länger sein zu lassen als deine Einatmung. Ich habe sehr viele Beispiele, wie ich mit Angst umgegangen bin, aber ich möchte ein, sage ich mal, lächerliches Beispiel nennen, aber ich finde, da verdeutlicht es wirklich, wie und was passiert, wenn man Angst hat und wie man damit umgehen kann. Und zwar habe ich mich meiner Angst gestellt, und zwar meiner Angst vor Spinnen. Ja, es ist ein lächerliches Beispiel, aber viele kennen es. Und ich habe auch viele Beispiele, wie ich mich der Schwindelangst, Panikattackenangst und alles Mögliche gestellt habe. Ja, ich hatte wirklich sehr schlimme Angst vor Spinnen, und irgendwann habe ich mir gedacht, das ist ja endlich lächerlich, dieses Tier kann mir überhaupt nichts, es greift nicht an, es beißt nicht, es ist einfach nur ultra schnell, vor allem diese großen. Und ich hatte dann die Gelegenheit, dass ich ländlicher wohne und sehr viel Begegnung mit Spinnen hatte, und eines Tages kam sie war so groß, schön haarig. Genau, und ich habe mich dieser Angst gestellt. Was meine ich damit? Ich habe mich ganz mit Handschuhen, alles Mögliche angezogen zum Selbstschutz und habe mich dann wirklich ganz nah an dieser Spinne gestellt und habe sie einfach nur angeschaut. Ich habe sie 20 Minuten lang angeschaut und habe vor allem meine Gedanken beobachtet, meine Körperreaktionen. Ich habe geschwitzt, mein Herz hat gepocht, total nervös, und bin einfach da geblieben. Und ja, irgendwann mal war sie dann auch weg, und seitdem kann ich auch sagen, dass ich
ganz entspannt mit Spinnen umgehen kann. Und genauso kann es auch mit anderen sein. Das ist jetzt wirklich, sage ich mal, eher als Metapher zu sehen, wie man damit umgehen kann. Ja, probiert das einfach mal aus. Ich freue mich wie immer über eure Erfahrungen in den Kommentaren und ja, über jeden Like, über jeden Abonnenten. Vielen Dank fürs Zuschauen und bis zur nächsten Woche. Tschüssi, ihr Lieben!